Jetzt isch aber Sepp Stock wieder kliner gsi. Und die Bärenkinder haben gemulet. Und so ist es weitergegangen. Der Fuchs, der Schlaumeier, hat immer vom einen Stock zu viel abgebissen und dann wieder vom anderen, bis er den ganzen Käse aufgefressen hat. Die beiden Bärli sind ganz verdattert da gestanden und haben gejammert. Oh, du bist aber ein schlechter Kerli. Uns den ganzen Käse ablusen. Hast doch gesagt, willst ihn gerecht verteilen. Und der Fuchs lacht. Das habe ich doch auch gemacht. Ihr habt doch beide gleich viel bekommen. Keins mehr und keins weniger. Dann hat er sich den Schnauz abgeschleckt und ist verschwunden. Der Knurri und der Muri haben einander angeschaut. Und der Muri hat ganz durch gesagt: Du, ich glaube, wir sind doch noch ein bisschen zu klein, um alleine in der Welt rumzuzotteln. Weisst was? Wir gehen wieder heim zur Mutter. Ich habe nämlich schon wieder Hunger. So sind sie wieder heim. Und die Mutter hat ihnen einen Schokipudding parat gehabt, fast bis an die Decke rauf. Sie hat schon gedacht, dass die bald wieder kommen. Und schon seit einer Weile auf ihre beiden Ausrisser gewartet.